mal eine Ritterballade. Das war der Herr von Prunzelschütz. Der saß auf seinem Rittersitz mit Mannen und Gesinde inmitten seiner Winde. Die strichen, wo er ging und stand, vom Hosenleder übers Land und tönten wie Gewitter. So konnte es der Ritter. Zu Augsburg einst bei dem Turnier bestieg er umgekehrt sein Tier. Den Kopf zum Pferdeschwanze, so ritt er ohne Lanze. Doch kurz vor dem Zusammenprall, ein dumpfer Schlag, ein schwerer Fall, Herr Prunz mit einem Furze den Gegner brach zum Sturze. Da tönte Jubel von der Schanz. Herr Prunzelschütz erhielt den Kranz. Der Kaiser grüßte lachend und rief, Epoche machend. Ein Jahr darauf, Herr Prunzelschütz saß wieder auf dem Rittersitz mit Mann und Gesinde inmitten seiner Winde. Da kam ein Bote, kreidebleich, und rief, der Feind im Reich, das Heer läuft um sein Leben, wir müssen uns ergeben. Flugs ritt Herr Prunzelschütz heran, lupft seinen Harnisch hinten an und ließ aus der Retorte der Winde schlimmste Sorte. Das krachte, donnerte und pfiff, dass bald der Feind die Flucht ergriff. Da schrie das Volk und wollte, dass er regieren sollte. Doch Prunz, in dessen Todesmatt, das sprach der Herr, der mir geholfen hat, der möge mich bewahren. Dann ließ er anfahren. Der Letzte war's, der schwach entfloh, dann schloss für immer den Popo Herr Prunz, der fromme Ritter, und alle fanden's bitter. Die Burg verfiel, Herr Prunz verdarb, doch an der Stelle, wo er starb, steht heute eine Linde, da rauschen noch die Winde. Ja. Bravo. Bravo. Bravo.